أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अपने आका की इत्तिबा में Der verheißene Messias wassalam, hat in der Befolgung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam für die Etablierung des Tawhid, der Einheit Gottes, verschiedene Anstrengungen unternommen und sein Vorbild gezeigt. Er hat auch seine Anhänger diesbezüglich ermahnt. Dazu werde ich einige Begebenheiten vorlegen. Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu sagt, der verheißene Messias wassalam, pflegte zu sagen, als der Sohn eines Menschen verstorben ist und als eine Person zu ihm hingegangen ist, um zu trauern, weinte er sehr stark und sagte, Gott hat mir Unrecht getan, als würde Gott ein Recht von ihm genommen haben. Und der verheißene Messias wassalam, äußerte dies und sagte weiter, man sollte jedoch bedenken, welches Recht ist es und von welchem Recht spricht er. Ich bin stets erstaunt, dass jene Menschen, die ihr Gebet, ihr Fasten, Zakat und die Hajj und stolz auf ihre Gottesfurcht sind und auf ihre Reinheit sind, aber nach einer Beschwernis wehklagen, dass Gott sie in eine Prüfung geführt hat. Aber ein Poet, der auch ein Alkoholiker war in Hindustan, in Indien, obwohl er Alkohol konsumierte, sagte in einem seiner Gedichte, dass das Leben von ihm gegeben wurde und das Recht jenes ist, dass das Recht nicht erfüllt wurde, also der Mensch gar nicht dazu in der Lage ist, das Recht zu erfüllen. Also die Gaben, die Gnadenerweisungen von Allah Ta'ala ist nur durch den Segen Allahs erhalten worden. Und es wird erwartet und diese Dinge, die man erhalten hat und die Gnaden und der Segen, erwartet von uns, dass wir stets uns zu Allah Ta'ala wenden und überhaupt in unserem Herzen kein Schirk, kein Götzendienst vorhanden sein soll und auch nicht wehklagen sollen. Wir sollten uns diesbezüglich anstrengen. Und der verheißene Messias wassalam, hat diesen Dichter erwähnt, dass Allah Ta'ala uns erschaffen hat. Und die Pflicht, ihn dafür zu danken, diese können wir überhaupt nicht erfüllen. Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu hat weiterhin darüber gesprochen, wie der verheißene Messias wassalam, sich verhielt, als eine seiner Tochter verstorben ist. Mubarak Ahmad Sahib war ein Sohn des verheißenen Messias und der verheißene Messias wassalam, liebte ihn sehr
und er hat ihn sehr gepflegt bei seiner Krankheit. Der erste Kalif sagte, dass wenn Mirza Mubarak Ahmad versterben sollte, war er sehr besorgt, dass der verheißene Messias diesbezüglich sehr traurig sein würde. Und als er schwer erkrankt war und kurz vor dem Tod stand und dieser Gedanke entstand im Herzen des ersten Kalifen, dass der verheißene Messias sehr traurig sein würde, warf sich sofort nieder auf den Boden. Als der verheißene Messias a.s. davon erfuhr, dass Mubarak Ahmad verstorben ist, hat er voller Geduld seinen Freunden Briefe geschrieben und sagte, Mubarak Ahmad ist verstorben, aber man sollte nicht versorgt sein oder beunruhigt sein. Das war eine Fügung Allahs und wir sollten Geduld zeigen. Und er ging hinaus und lächelte und hielt eine Rede und sagte, es war eine Offenbarung über Mubarak Ahmad, die sich erfüllt hat. Es gibt auch einen Gedichtvers. Derjenige, der ruft, ist der Geliebte. Und für ihn werde ich mein Leben aufgeben. Ferner sagt Hazrat Muslim Maud weiter über den verheißenen Messias a.s. Ich habe eine Sache sehr oft vom verheißenen Messias a.s. gehört. Er hat einen König des Osmanischen Reiches immer wieder erwähnt, Sultan Abdulhamid Khan. Und er sagte, eine Aussage von ihm gefällt mir sehr, obwohl viele seiner Aussagen falsch sind. Eine Aussage fand er sehr gut. Als es um einen Krieg ging gegen Griechenland, haben die Minister sehr viel versucht und Ausreden versucht zu finden, diesen Krieg nicht zu finden. Aber er wollte diesen Feldzug führen. Und die Minister sagten, wir sind noch nicht vorbereitet. Wir sind vorbereitet, aber diese und eine Sache fehlt noch und haben immer wieder dies ausgeführt. Man könnte sagen, dass sie sagten, und sie haben sicherlich gesagt, dass die gesamten europäischen Mächte, dass sie Einheit dazu zeigen, Griechenland zu unterstützen. Und wir sind nicht dazu bereit, diesen Kampf aufzunehmen. Und der verheißene Messias sagte, als die Minister diesen Vorschlag gaben, sagte er, man sollte ja auch etwas für Gott offen halten. Und der verheißene Messias war sehr erfreut über diese Aussage und sagte, diese Aussage hat mir sehr gefallen, dass er auf Gott vertraut hat. Über die Etablierung der Einheit Gottes hat der verheißene Messias viel getan und ein solches Ehrgefühl gezeigt. In einer Begebenheit erkennt man dies. Der verheißene Messias litt an Kopfschmerzen, an Migräne. Es wurde über einen Arzt berichtet, der sehr erfahren darin ist und kompetent, um diese Beschwernis und diese Krankheit zu heilen. Er sah und kam zum verheißenen Messias und sagte, ich werde Sie in 2 Tagen heilen. Das ist überhaupt kein Problem. Sie werden in 2 Tagen geheilt. Der verheißene Messias ist sofort nach innen gegangen in das Haus und sagte und schrieb dem ersten Kalifen Folgendes: Ich werde mich nicht von diesem Menschen behandeln lassen. Er erhebt den Anspruch, Gott zu sein. Ihm wurde das Geld gegeben, plus 25 Rupien für seine Rückfahrt und 25 Rupien noch als Belohnung, und er wurde zurückgeschickt. Mufti Muhammad Sadiq Sahib schreibt über das Leben des verheißenen Messias a.s. Er schreibt, der verheißene Messias sagte, Gott liebt jene Menschen, die ein Ehrgefühl zeigen und für
die Allmacht Gottes, für die Majestät Gottes. Wenn man nicht eine Hingabe zu Gott pflegt, eine Hingabe gegenüber Gott hat und keine persönliche Leidenschaft gegenüber Gott pflegt und nicht frei ist von persönlichen Nutzen, persönlichen Vorteilen, die man erzielen möchte, wird man diesen Rang nicht erlangen können. Und man muss frei sein von der Absicht, weltlichen Erfolg und weltlichen Nutzen zu erzielen. Sonst wird das Sadqa und das Almosen nicht erfüllt werden, nicht gesegnet werden. Nur jene werden gesegnet von Allah und für die Erhörung der Gebete ist es notwendig, dass wir einen absoluten Glauben und absolute Überzeugung in Gott haben. Jene Menschen, die schreiben, dass sie sehr viel gebetet haben, wir haben Nawafil verrichtet, wir haben das Sadqa entrichtet, aber unsere Gebete wurden nicht erhört, sollten diesbezüglich auch bedenken und ihr Verhalten ändern. Es heißt weiter, er sagt, Gott hat die Liebe des verheißenen Messias a.s. gegenüber Gott auf eine solche Art und Weise belohnt und gesegnet, dass Allah ihn angesprochen hat und sagte, Anta minni bimanzalati tawhidi wa tafridi. Anta minni bimanzalati waladi inni maka ya Rasulallah. Weil du in diesem Zeitalter die Einheit Gottes etablierst. Deshalb, o du Messias des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bist du mir genauso lieb wie mein Tawhid, wie meine Einheit Gottes. Und weil die Christen mit diesem falschen Glauben Jesus zum Gott erhoben haben, habe ich entschlossen, dich wie einen Sohn zu lieben, wie ein Kind zu lieben. Und weil du meinen Geliebten, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und für die Religion, die er gebracht hat, die Lehre, die er gebracht hat, Tag und Nacht anstrengst, sehe ich dich als meinen Geliebten an und segne dich sehr. Mirza Bashir Ahmad Saib sagt, dass der verheißene Messias bzw. die Entsendung und das Erscheinen des verheißenen Messias dies war, den Islam wieder zu etablieren, die Einheit Gottes zu etablieren. Und der größte Streit und der größte Kampf war gegenüber dem Christentum. Und auch heute ist es in einigen Orten der Fall. Eine Lehre des Christentums, die einen Menschen, also Jesus, zu Gott erklärt. Und daher hatte der verheißene Messias eine große Leidenschaft darin, diesen Argumenten oder dieses Dogma zu widerlegen. Und deshalb hat der verheißene Messias besonders darauf hingewiesen und gearbeitet, den Tod von Hazrat Jesus a.s. zu zeigen und somit die Dreieinigkeit zu widerlegen und ebenfalls das Sühneopfer zu widerlegen. Auch ist der Tod von Hazrat Jesus a.s. für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias a.s. notwendig. Jedoch hat der verheißene Messias a.s. dies versucht und dies getan, um dieses Dogma zu widerlegen, weil er die Einheit Gottes etablieren wollte und den Islam siegreich darstellen wollte und dass der Islam siegt. Er sagte, lasst Jesus a.s. sterben, dann wird der Islam
Leben erhalten. حضرت مسیح موعود کے دعوے کو ماننا یا نہ ماننا دوسری بات ہے، لیکن یہاں تو کم از کم مان لیں جہاں اسلام کی برتری ثابت ہوتی ہے۔ مسیحیت کے باطل عقائد اور اس زمانے میں ان عقائد کی عالمگیر انتشار Der verheißene Messias wassalam, hat einen besonderen Schmerz کہ آپ ایک جگہ دردی gespürt. سے Und er sagte, ich bin stets besorgt darin, کہ میں ہر dass دم اس فکر میں ہوں wie wird ہمارا اور نصارہ کا کس طرح und فیصلہ کسی طرح wie eine Entscheidung zwischen uns und den Christen gefällt wird. سے خون Mein Herz ist beengt. اور میری جان عجیب تنگی میں ہے، اس سے بڑھ کر اور کون سی Und wie soll ein Mensch کہ ایک عاجز انسان einen größeren Schmerz spüren, dass ein Mensch zu einem Gott erhoben wird? سمجھا گیا ہے؟ میں کبھی کا اس غم سے پناہ ہو جاتا Und اگر میرا مولا اور میرا قادر و توانا خدا wenn Gott mir nicht آخر توحید کی فتح ہے، gesagt hätte und die frohe Botschaft gegeben hätte, dass das Tawhid etabliert werden würde, اس بات کو جانتا würde mein Zustand ein sehr schlimmer Zustand sein. ہے گواہ ہے کہ وہ چیز جو اس کی راہ میں مجھے سب سے پہلے دی گئی وہ قلب سلیم تھا، یعنی ایسا دل کہ حقیقی تعلق اس کا Und mir wurde ein Herz gegeben, کسی چیز کے ساتھ das ein Herz ist, welches stets mit Allah verbunden ist. Ich habe in jungen Jahren und auch als ich älter geworden bin, überhaupt keine Beziehung und eine wahre Beziehung mit niemandem اسی تپش محبت کی وجہ سے aufgebaut als mit Allah. راضی نہیں ہوا جس کے عقائد Und خدا تعالیٰ jene, die gegen die Einheit Gottes waren, قسم کی توحید oder مستلزم تھے۔ jene, یہی وجہ ہے die die Einheit Gottes in irgendeiner Art und Weise کہ ہر ایک قدم میں خدائے عز و جل کی توہین ہے۔ ایک عاجز انسان جو اپنے schlecht dargestellt haben und کو خدا ٹھہرایا گیا، verunglimpft haben oder verunstaltet haben. Von diesen Menschen habe ich mich entfernt. Und deshalb habe ich einen Schmerz gegenüber dem Christen, dass sie eine solche Lehre und ein solches Dogma دیگرے سے دو لڑکیاں تو ولد ہوئیں، eingeführt haben. ایک دوسرے کے پاس جو خدا کی فضل سے جب وہ بیان کر رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ زندہ ہیں، اس کے بعد ایک لڑکا پیدا ہوا، وہ بھی نہ بولتا تھا نہ سنتا تھا۔ پہلا لڑکا عموماً بیمار Es wird über eine Begebenheit berichtet. اور تندرست تھا، Es wurde ein Sohn geboren, der nicht hören konnte und sprechen konnte. Dann wurde ein weiterer Sohn geboren, der jedoch sehr چھوٹی سی عمر میں وہ gesund war und اور ذرا سا sehr schnell gelernt hat. کہتے ہیں بہت ہوشیار لڑکا تھا، Und so hat eine میری محبت اس سے بہت ہو گئی۔ besondere Liebe ist damit entstanden. Und der erste Sohn ist verstorben mit 4 Jahren. Und der andere, der sehr schnell gelernt hat und gesund war, ist auch mit 4,5 Jahren krank geworden. Und ich habe diesen verschiedenen Ärzten gezeigt, aber seine Krankheit wurde nicht geheilt. Und er hatte eine Erkrankung im Kopf, im Gehirn. Und es wurde von dieser Person ein Brief an verheißenen Messias wassalam, geschrieben, dass für seine Gesundheit gebetet werden soll. Und der verheißene Messias wassalam, sagte, ich werde für ihn beten, jedoch, wenn das die Fügung Allahs ist, eine feste Fügung, dann wird dieser Sohn nicht gerettet werden können. Und der Anhänger denkt und dachte, beziehungsweise sagt, das bedeutet nun, dass mein Sohn sterben wird. Nun, die Person berichtet, dass sie dann zum verheißenen Messias wassalam ging. Und als der verheißene Messias wassalam ihn sah, sagte er, wie geht es deinem Sohn? Er sagte, kommen Sie mit und schauen Sie, ich wohne hier in der Nähe. Der verheißene Messias wassalam war unterwegs und ging dann mit ihm zu seinem Haus und hat seinen Sohn gesehen, wie krank er war. Der verheißene Messias wassalam, ging nach Gurdaspur und ist dann wieder zurückgekehrt und man hörte vom Tod des Sohnes. Und dann, als er zurückgekehrt ist und
diese Person sah, kam diese Person mit seiner Tochter, die jünger war als der Sohn. Der verheißene Messias a.s. sagte zu mir, ich bedauere den Tod seines Sohnes, jedoch war deine Liebe zu deinem Sohn so sehr vorangeschritten, die eine Art Schirk beinhaltete. Und ich gebe dir eine frohe Botschaft, dass dir ein weiterer Sohn geboren werden wird, der gesund sein wird und ein hohes Alter haben wird und erreichen wird. Und der Mann berichtet, dass ein Sohn geboren wurde, Abdul Karim, und dann Ahmed geboren wurde. Und er hat dann weitere 5 Kinder erhalten, die dann auch ein hohes Alter erreicht haben. Und der verheißene Messias a.s. hat seinen Anhängern, seinen Gefährten auch immer wieder subtil und auch direkt über das Tawhid erklärt und über die Wichtigkeit der Einheit Gottes aufgeklärt. Der verheißene Messias a.s. sagt, dass alle Menschen dort, überall wo sie wohnen, sei es in Europa, sei es in Asien, die eine fromme Natur haben, dass sie zu Allah Ta'ala hingezogen werden. Und somit wurde ich gesandt, dass ihr euch zu Allah Ta'ala begebt. Und jedoch soll dies mit Sanftheit und Sanftmut und mit einer Milde geschehen, dass man untereinander Milde zeigt. Und das Erscheinen von mir ist jenes, und der Grund meines Erscheinens ist jener, dass die Ehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf der Welt wiederhergestellt wird und der gesegnete Name des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verbreitet wird. Es heißt, dass ein Khadim des weißen Messias sallallahu alaihi wasallam, Biraditta hieß, er wurde so genannt, Biraditta, der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, als er ihn immer gerufen hat, sagte Biraditta. Er nannte ihn so. Dessen Bedeutung ist, mein Bir, der von Allah gegeben worden ist. Das ist die Einheit Gottes, die der verheißene Messias sallallahu verbreiten soll und auch ihm eine Offenbarung in persischer Sprache gegeben worden ist, dass er die Einheit Gottes verbreiten soll. Und jeder Einzelne, der von seiner Nachkommenschaft, jeder, der in sein Bett annimmt, dass er genau die Etablierung der Einheit Gottes bzw. die Einheit Gottes an dieser festhalten soll. Und dann wird man Erfolg haben. Sonst hat das Bett keinen Erfolg bzw. keinen Nutzen und ist nur ein Lippenbekenntnis. In einer weiteren Begebenheit heißt es, dass 2 Brüder Hakim, Abdul Aziz Sahib und Abdul Atta Sahib, zum verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gekommen sind. Und der verheißene Messias ist nach draußen gekommen und wir sagten Assalamu alaikum und haben die Hand geschüttelt des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam. Und Abdul Atta Sahib ist auf den Boden gefallen, auf die Füße des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam. Und der verheißene Messias hat ihn wieder hochgezogen und sagte, Gott hat mich genau deswegen gesandt, dass wir genau diese Art von Schirk beenden. Und die Füße zu küssen ist eine Art von Schirk. Dann wurde aus einem Brief auch von einem Brief berichtet, dass eine Person zum verheißenen Messias gekommen ist, dass er ihn die Hand schütteln wollte, das Musafa, die gesegnete Hand des weißen Messias nehmen wollte und küssen wollte, aber voller Respekt dann seine Hand zu den Füßen des weißen Messias geführt hat. Und man sah das Gesicht des weißen Messias, welches so rot angelaufen ist. Und er sagte, genau deswegen bin ich gekommen.
dass genau das Tawhid verbreitet werden soll und Schirk keine Verbreitung findet. Und der Verheißene Messias Salam sagte auch deswegen, dass kein Bild von ihm gemacht werden soll in dieser Hinsicht, dass dadurch Menschen später mein Bild anbieten. Aber ich sehe, dass Menschen in Europa beispielsweise, die diese vor allem ein solches Gemüt haben, eine solche Natur, dass sie sich ein Bild einer Person anschauen und erkennen können, ob ein Mensch fromm ist, wahrhaftig ist oder nicht. Und obwohl sie tausende Kilometer entfernt sind und nicht zu mir kommen können und nicht mein Gesicht sehen können, möchte ich, auch wenn ich es nicht für richtig achte, beziehungsweise mein Gebüt dagegen ist, möchte ich, habe ich dies so getan, weil auch ich einige Briefe erhalten habe von einigen Menschen aus Europa und auch aus Amerika, die besagen, dass als wir ihr Bild gesehen haben, haben wir ihre Wahrhaftigkeit erkannt. Oder eine Frau aus Amerika schreibt, ich habe gesehen, dass sie der Messias sind. Das habe ich durch ihr Bild erkannt und deshalb, sagte Faiz Messias, habe ich erlaubt, ein Bild von mir zu machen. Und er sagt, Innamal a'malu binniyat, dass die Absicht hierbei wichtig ist. Aber ich sage gleichzeitig auch nicht, dass ein Bild zu machen auch nicht haram ist. Es heißt im Heiligen Koran, dass auch von Hazrat Suleiman Bilder gemacht wurden. Und bei den Kindern Israels gab es Bilder von Propheten. Und Bilder auch von Tieren entstehen und dieses Gerät, der Verheißene Messias, ein solches Gerät war nicht in der Zeit des Heiligen Propheten erfunden worden. Und das ist ein sehr nutzbringendes Gerät, dass Menschen erkannt werden und ein genaues Bild entstehen kann und nicht verunstaltet wird, beziehungsweise ein falsches Bild von Menschen entsteht. Und es wurde auch ein solches Gerät erfunden. Der Verheißene Messias spricht darüber, dass auch für die Medizin dass Bilder gemacht werden und verschiedene Krankheiten dadurch erkannt werden oder von Knochen Bilder gemacht werden. Und das ist in einer solchen Weise heutzutage entwickelt. Und wenn man sagt, man sollte überhaupt nicht in die Nähe solcher Geräte kommen, ist falsch. Wichtig ist Innamal a'malu binniyat, dass die Taten von ihren Absichten abhängen. Und somit haben einige Menschen aus Europa Bilder von Tieren gemacht und in ihren Büchern veröffentlicht. Und heutzutage ist es auch so, dass durch verschiedene Fernsehkanäle, National Geographic oder andere, ganz genaue und detaillierte Bilder von Tieren gezeigt werden. Der Verheißene Messias sagt, wie kann es sein, dass ein Gott, der die Menschen dazu bringt, sich Wissen zu erwerben und Wissen zu erweitern, dass er eine solche Entwicklung als verboten ansieht? Und jemand, der sagt, dass es haram ist, ist falsch. Die Absicht sollte fromm sein. Er sagte, die Maulvis in unserer Zeit, die Rupien in sich
Warum werfen sie nicht ihre Rupien und ihre Münzen weg, wenn sie erachten, dass Bilder an sich falsch sind? Unsere Münzen, Rupien, auf diesen sind auch Bilder von Königen abgebildet. Warum behalten sie dieses Geld? Sind darin nicht Bilder? Das sind Menschen, die solche Aussagen tätigen, dass Gegner spotten können. Und Allah hat solche Dinge als Haram bezeichnet, die zu Schirk führen, zu Götzendienst führen und nicht solche, die für die Entwicklung des Menschen gedacht sind. Der verheißene Messias ﷺ sagte auch, dass wenn es eine fromme Absicht ist, sollte mein Bild auch veröffentlicht werden. Ansonsten, dass man nur um Geld zu verdienen oder andere Nutzen zu erzielen, meine Bilder verbreitet, ist dies nicht richtig. Und er sagte, für einen wahren Nutzen, für einen richtigen Nutzen sollte man dies tun und nicht wie beispielsweise Hinduisten, die die Bilder ihrer Älteren abbilden und diese verändern, ist falsch. Ich möchte nicht, dass eine solche Veränderung im Islam und in der Ahmadiyyat auch zu erkennen ist, wie bei den Christen und wie bei den Hinduisten, die die Bilder ihrer Älteren und ihrer weisen Menschen verändert haben mit der Zeit und sie nun anbeten. Und dies sollte man besonders beachten, dass welche Absicht wir haben, Bilder aufzuhängen. Ist das eine Absicht oder ist die Konsequenz davon, dass man in Richtung Schirk, in den Götzendienst verfällt? Bei den Hinduisten ist es so, dass wenn jemand stirbt, dass sie die Bilder deren Menschen aufhängen oder auch in einigen Orten in unserer Zeit es so ist, dass wenn sie ein Gruppenfoto machen, auch ihre Eltern, die verstorben sind, diese auch mit einbeziehen und sagen, das sind unsere Älteren, diese gehören dazu und hängen diese auf. Einige machen das auch bei Hochzeitsfotos. Man sollte das nur für eine fromme Absicht oder als Erinnerung sollte man in seinem Fotoalbum, das ist erlaubt, aber als eine Bid'a, also ein Bild dann aufzuhängen und jeden Morgen aufzustehen und in dem Bild das Salam auszudrücken, ist falsch. Also Sufi Ghulam Ahmad Sahib sagt, dass Menschen von Amerika oder vom Ausland den Wunsch geäußert haben, dass wir das Bild des verheißenen Messias sehen möchten. Deshalb wurde ein Foto des verheißenen Messias gemacht. Und es gab einen Menschen, der hier in Gardien lebte, der auch ein Bild des verheißenen Messias veröffentlichte. Und als der verheißene Messias davon erfuhr, dass auf Karten, auf Postkarten das Bild des verheißenen Messias veröffentlicht wurde, war er sehr wütend, hat sein Missfallen geäußert. Er sagte, ich habe nur ein Bild erlaubt, dass jene, die das Bild sehen möchten, es sehen können und nicht, dass es zu einer Art Schirk führt und deshalb wurden diese Postkarten auch vernichtet. Das heißt, von einem Anhänger, als er das Bild des weißen Messias ablegte und er sagte, dass ich eine solche Arbeit nachgehe,
तो मेरे पेशवा और von den verschiedenen, खुदा के मसीह माऊद और महदी माऊद हूँ, मैं इनका तस्वर कैसे करता dieses, हूँ, यानी von den जो Pir अल्लाह und ताला von den है verschiedenen और हर weisen मखलूक को तस्वर Menschen करता है, Bilder फिर gemacht werden. मैं हर को तस्वर Wie करने की कोशिश करूँ। kann आपका es sein, तस्वर dass भी ich आपका तस्वुर भी jenen, der खुद viel इस größer ist als इस diese से Pir, ज़्यादा also als मुफीद diese और मुफीस और मुनासिब होगा। आपने कहा अब तो Weisen मुस्लिम und लोग हैं, Gelehrten von अपनी verschiedenen हकीकत Menschen, अपनी जायज़ dass हैसियत sie der रखते हैं, größte वो लोग उनका und तस्वुर in viel करने की größerer कोशिश करते हैं, Form क्यों आप ein तस्वुर करने Heiliger की sind. काबिलियत रखते हैं। Wie और soll ich in meinem आपका Herzen इंसान nicht खुदा का eine Liebe खुदा für का sie, बाकी की in खलकत meiner Liebe ein Bild für हज़रत sie मौलवी अब्दुल करीम साहब के हाथ का लिखा हुआ खत machen? हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तरफ से मौसूल हुआ, जिसमें ये लिखा हुआ था कि तसव्वुर मखलूक से Und das तस्वीर heißt, शिरक है और dass कोई als मखलूक नहीं कर सकता। Antwort dazu gekommen ये ist, तो इनकार फिर सिवाय dass शिरक के और कुछ नहीं पैदा होगा इससे। अल्लाह ताला ने खुदा für के लिए अल्लाह का इस्म ही काफ़ी है। और दरूद शरीफ die में Liebe, पढ़ने die im वाले पे हाँ Herzen हज़रत सल्लल्लाहु zu अलैहि वसल्लम finden की ist, ऐसी मोहर है sollte nicht gedanklich ein Bild जिससे अपना gezeichnet मकाम werden. हासिल होने के बाद Das ist मैंने उसी तरह Schirk. तसव्वुर को भी तर्क कर दिया Er और sollte, साहब का सिलसिला wenn diese ज़िंदगी Liebe vorhanden को ist, महफूज einzig und allein Allah Ta'ala gedacht werden und die Liebe zu Allah Ta'ala sollte sich vermehren und das Durud soll gesprochen werden मास्टर und man sollte dem सैयद Gedenken फजल Allahs अहमद साहब कहते voranschreiten. हैं मुझसे सैयद फजल शाह साहब मरहूम महाजर कादियान ने बयान किया कि एक Das दफ़ा heißt, dass ein एक दोस्त ने हज़रत Mensch मसीह अलैहिस्सलाम से zum कीमिया Feisten के बारे Messias में Islam ging बात und की ihn तो हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया über कि कीमिया गर रिज़्क़ की तलाश में यूं मारे मारे फिरते हैं Alchemie मगर वो gesprochen hat, ऐसे असबाब über से काम नहीं लेते जो अल्लाह ताला ने जायज़ तौर auch पर solche Dinge रिज़्क़ gesprochen hat, के हसूल के लिए मुकर्रर किए हैं। कीमिया die गरों को sehr esoterisch sind. मुकाम तवक्कुल नहीं मिलता, Und der Feist Messias बल्कि वो वसीले और Islam जायज़ तरीक़े sagte, तौर man पर sollte रिज़्क़ solchen के Dingen इखराज करते हैं nachgehen और नहीं जानते कि und खुदा फरमाता है sein फिस समाई Risk रिज़्क़ुकुम und seine Einnahmen, sein वमा Einkommen फिस समाई diesbezüglich रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून। खुदा अपने erlangen, फैसलों को सबसे बड़ा welches कायनात auch समझते हैं। zum खुदा einen अपने कलाम पाक करीम nicht में मोमिन को Zum कीमिया Schirk और führt und zum तसव्वुर anderen का auch हासिल बनाता है। zum Nutzen ist. Und Allah Ta'ala gibt das Risk अल्लाह und die तबारक व तआला Gnaden ने und लिखा den Segen. Und कि हमें माफ़ jenen, करेगा, der लेकिन वो sich हमारी Allah नाफरमानी Ta'ala की तरफ झुकने वाले हैं। beugt. फरमाते हैं कि मोमिन को एक कीमिया का नुस्खा बतलाता है जिस पर अमल करने से इंसान Und हकीकी Allah कीमिया Ta'ala पर हो gibt जाता है den और खुदा Gläubigen उसकी eine, ज़रूरत को खुद पूरा करता रहता है। eine solche इसीलिए खुदा फरमाता Medizin, है कि वमन यत्तक़िल्लाह die dazu führt, यजअल dass er लहू मखरजन mit Allah Ta'ala verbunden व ist यरज़ुक़हु मिन हैसु und ला diesen Rang यहतसिब। erlangt. देख लो Dass जब er मुत्तकी को तमाम जहानों की नेमतें दी जाती हैं तो फिर किसका मुताज हो सकता है। Heilung findet. जो तकवा अख्तियार करता Und है jene, उसके लिए die अल्लाह ताला dem Weg des Taqwa कभी gehen ऐसे सामान पैदा कर देता है und der और Rechtschaffenheit ऐसे ही gehen, उसे रिज़्क़ अता फरमाता है कि gibt वो Allah कभी Ta'ala तमन्ना ihnen नहीं auf करता। solche Art und Weise, तो फरमाया die sich nicht कि einmal जो खुदा को vorstellen नहीं चाहता können. फिर किसका मुताज हो सकता है जैसा मुत्तकी को। मैं तो कहता हूँ कि अगर Der कीमिया Feist की Messias तलाश में sagt, इंसान वो वक्त dass jene गुज़ार Menschen, देता die है damit beschäftigt sind, solche Dinge zu तकलीफ tun, करने वाले के लिए इतना वक्त ihre गुज़ार Zeit देता है besser darin verwenden कि वो अपनी sollten, मनमानी मुरादें पा लें। sich mit der Existenz लेकिन Gottes zu तसव्वुर सही तौर beschäftigen, पर कायम dann नहीं wären sie होता। überzeugt und लेकिन hätten जो einen तवहीद überzeugten Glauben, की तौहीद के dass कलाम और sie आपके sich in Richtung Allah Ta'ala bewegen und Allah Ta'ala अमल sie auch segnet. था उसका Es heißt कैसा auch असर होता था äh, इस बारे in में einer Begebenheit एक मुहद्दिस बुजुर्ग über हैं einen frommen हज़रत Menschen, बशीर अहमद साहब ने बयान फरमाई है। मीर अब्दुर्रहमान साहब रेंज अफसर बारामूला कश्मीर ने तहरीर तहरीर कहते हैं er कि मैं sagt, गया eine Person sagt, mein और Vater तकरीर war सुना ein Hanafi फिर अहले हदीस थे उस वक्त तो अपने दोस्त मौलवी मोहम्मद हसन साहब मरहूम साकिन und आसनूर Maulvi Dostum aus के Nur बारे में sagte zu ihm, कहा करते थे कि हम लोग अब बड़े मुआहिद होने का दावा करते हैं dass wir मुमकिन है हम किसी besonders ऐसी जमात और die तबका Einheit बख्शे Gottes जाएं जो hervorheben, हम इस aber तोहीद की es नशरी eine में solche नाकाम हो Jamaat entstehen kann, वालिद साहब फरमाते हैं die चुनाचे ऐसा ही हुआ क्योंकि हम die हज़रत wahre मसीह Einheit Gottes अलैहिस्सलाम को मुर्दों को जिंदा करने वाले और परिंदों का खालिक मानते हैं। etabliert. लेकिन जब मेरे कानों ने ये शेर हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का सुना कि है वही अक्सर परिंदों का खुदा इस खुदादानी पे तेरे मरहबा Und als और sie इसी ein तकलीद Gedichtvers पे des मेरा verheißenen Messias इत्तेहाद hörten की तकलीद है उस über वक्त मुझे die होश Einheit आया Gottes, और मैंने तुम दोनों भाइयों को ging सीने der से लगा लिया Vater von diesem और Menschen zum दुआ verheißenen करना Messias शुरू किया und hat das कि Bett खुदा मेरे से abgelegt. बेशरफ हुआ
Hazrat Maulana Ghulam Rasool Rajeki Sahib sagte, das ist eine Begebenheit von Jahre 1901. Er ging zum Verheißten Messias sallallahu alaihi wasallam. Der Verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat eine Rede über das Tawhid gehalten und er sagte, einige sagen, nachdem jemand etwas für sie getan hat, statt Alhamdulillah zu sagen, dass sie einfach Jazakallah sagen. हालांकि बनज़र ज़ाहिर देखा जाए तो अज़रूए मार्फत ये कलमा भी अपने अंदर एक गुनाह शिर्क का पहलू रखता है क्योंकि एहसान करने वाले की ज़ात और वो चीज़ Und Allah Ta'ala hat diese Mittel gegeben. Und daher sollte man, bevor man Jazakallah sagt, zum einen Allah preisen sollte. Also er sollte zuerst Alhamdulillah sagen. Als allererstes ist es notwendig, dass man Allah Ta'ala preist, auch wenn man von jemandem jemand einem Güte erweist und gut behandelt, ist es notwendig, dass Allah Ta'ala gepriesen wird und danach Jazakallah gesagt wird. Der Verheißene Messias sallam sollte eine Rede halten, war jedoch geschwächt. Und daher, in meiner Begebenheit heißt es, dass er, Hakim Maulvi Nuruddin Sahib, sagte, dass jene, die zu ihm gekommen sind, ihnen etwas sagen soll. Und als der erste Kalif begann, etwas zu sagen, kam der verheißene Messias sallam doch selbst, Hazrat Maulana Nuruddin Sahib, beendete seine Rede und der verheißene Messias sallam sprach dann zu den Menschen, die zu ihm gekommen waren und sagte und hat etwa 3 Stunden gesprochen. Er war geschwächt, war erkrankt, jedoch hat er eine solche Rede gehalten, die voller Erkenntnis und voller Glaubensstärke war. Und die Menschen, die dort saßen, haben voller Aufmerksamkeit zugehört und haben einen solchen spirituellen Genuss erhalten, der viel höher war als eine körperliche Nahrung zu sich zu nehmen. Das war eine spirituelle Nahrung, die so notwendig war und sie überhaupt nicht aufstehen wollten. Und der verheißene Messias sallam hat voller Hingabe, Leidenschaft eine Rede gehalten und der verheißene Messias sallam ist auch auch nach vorne geschritten. Hinter ihm war ein Tisch und ist dann auch immer wieder nach vorne gekommen und in dieser besonderen Leidenschaft, in die er versunken war, und Takmil Tabligh und Tamam Hujjat, in dieser Hinsicht wurde diese Rede auch festgehalten. Und es waren Reden bezüglich des Tabligh, der Verbreitung des Islam. Und der verheißene Messias sallam hat auch eine Delegation begrüßt, die währenddessen er auch das Buch Die Botschaft der Versöhnung schrieb. Und ihm wurde gebeten, dass er etwas sagen soll, eine Ermahnung tätigen soll oder auch zu den Menschen sprechen soll. Er hat, obwohl er sehr beschäftigt war, diese Bitte akzeptiert und ging zu den Gästen und hat über das Tawhid gesprochen, über die Einheit Gottes gesprochen. Und das sind alles Begebenheiten, die kurz vor seinem Tod stattgefunden haben.
Und eine weitere Rede des weißen Messias a.s. ist besonders bekannt, indem er auch in seinen letzten Tagen, er sagte, dass lasst Jesus sterben, denn hier ist Leben für den Islam. Und das ist die Leidenschaft und die Hingabe, die der verheißene Messias a.s. gehegt hat. Er hat nicht geachtet, ob er geschwächt war oder ob er erkrankt war, denn es war ihm wichtig, über die Etablierung der Einheit Gottes zu sprechen und diese zu verbreiten, über den Islam zu sprechen und die Lehre des Islam zu verbreiten. Und das ist nun die Aufgabe, die von den Dienern des verheißenen Messias a.s. möge Allah uns befähigen, diese Aufgabe zu erfüllen. Über die Weltlage und über die muslimische Welt diese anzusprechen. Sie wissen alle, wie es nun aussieht. Es wurde eine Waffenruhe vereinbart, aber diese ist sehr fragil. Die israelische Regierung versucht weiterhin Libanon anzugreifen und die Iraner zu provozieren und dass sie dann auch die Waffenruhe brechen. Und einige europäische Regierungen haben auch dagegen gesprochen. Einige haben Moral gezeigt, aber es ist nur so weit. Mehr werden sie nicht tun. Und noch, sie möchten weder versuchen, noch haben sie eine Kraft, dies zu tun. Wir sollten beten, möge Allah die muslimische Welt, eine Barmherzigkeit über die muslimische Welt walten lassen. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر